Ja, seid gegrüßt, meine lieben tapferen Freunde, und herzlich willkommen zu diesem kurzen Video hier, beziehungsweise zu einem Video, wo ich mal so ein bisschen über eine Wanderung reden möchte. Und zwar bin ich mit dem Zordan zusammen gewandert, schon wieder ein bisschen her, jetzt schon fast 2 Wochen oder eine Woche, Zeit vergeht so komisch. Ja, wir waren wandern im Harz, und zwar in Thale, beziehungsweise in Elend, nicht in Thale. Also ich zeige euch jetzt hier mal die Karte. Und wir sind losgewandert von hier so, ne? Einmal, also gefahren mit dem Auto. Noch den Zordan abgeholt, und dann sind wir nach, Moment, muss ich mal gucken. Hier ist Goslar, hier ist Bad Harzburg. Bad Harzburg, und dann sind wir von Bad Harzburg nach Elend, nach Braunlage gefahren. Braunlage ist hier mitten im Harz, ne? Ihr seht ja hier dieser Stiefel, sage ich immer. Das ist der Harz, und wir sind hier nach Braunlage und dann von Braunlage nach Elend. Und Elend müsste dann das Elend hier sein. Genau, jetzt müsst ihr das eigentlich sehen. Das ist der kleine Ort Elend. Ich kann euch das auch nochmal zeigen in der Satellitenmap. Ihr seht, das ist ein ganz kleines Dörfchen mitten im Harz, aber überhaupt nicht elendig, sondern sehr, sehr schön. Und wir sind dann von hier aus angekommen, also von Braunlage her, und sind dann hier durch den Kreisel gefahren und hier irgendwo in eine Seitengasse. Ich glaube, das ist die hier. Da haben wir geparkt und sind dann hier losmarschiert. Das seht ihr auch gleich alles noch im Video. Hier ist diese kleine Kirche, die gleich am Anfang von dem Video zu sehen ist. Und von da aus sind wir dann hier an der Bahn lang bis in den Wald rein. Jetzt gehen wir wieder auf die andere Karte. Ich hoffe, das funktioniert alles so. Ich mache ja solche Videos nicht so oft, und deshalb, ja, verzeiht mir bitte, wenn das nicht ganz so klappt. Und dann sind wir nämlich hier irgendwo, hier, genau, hier diesen Waldweg lang gegangen. Hier hoch, und dann sind wir hier geradeaus gegangen. Das ist dieser steile Teil, den ihr gleich im Video sehen werdet. Hier ist dieser Aussichtspunkt, und da kommt man dann bis zu den Schnarcherklippen. Die sind hier, da, Schnarcherklippen. Das war auch unser Wanderziel. Moment, ich trinke mal einen Schluck. Ups, Tasse abgerutscht, ist zu voll, ne? Und ja, Schnarcherklippen hier oben, dann runter zu den Mäuseklippen und dann diesen Weg zurück hier entlang an der Kalten Bode entlang, genau. Ich weiß gar nicht, sind wir jetzt direkt hier an der Kalten Bode lang gegangen? Ich glaube, wir sind nämlich hier so ein Stück durch Schürke, das liegt nämlich dann hier, das ist Schürke. Irgendwo steht es auch bestimmt. Wo steht's denn? Ja, das ist Schürke. Glaubt mir das mal. Sind wir nämlich dann hier entlang an der Kalten Bode hier diesen Weg gegangen und wieder zurück bis zu unserem Ausgangspunkt. Ja, das war die kurze Wanderung. Hat total viel Spaß gemacht. Wir hatten super Wetter, war total schön. Und ja, aber ich will gar nicht mehr viel erzählen, sondern schaut es euch einfach mal an, die Bilder, die ich da aufgenommen habe. Und vielleicht gefällt es euch ja, würde mich freuen. Ja, also ein kurzes, kleines Lebenszeichen von mir. Es gibt mich noch. Und das andere geht dann auch bald weiter. Also keine Panik auf der sinkenden Titanic. Bis dahin wünsche ich alles Gute, bleibt gesund und bis zum nächsten Mal, euer Opa Zeron. Und los geht's. Gestartet sind wir in Elend an dieser kleinen Holzkirche. Dann ging es so ein bisschen an der Bahnstrecke entlang. Es war ein wunderschöner sonniger Tag. An diesem Samstag, dem 28. Juli war es, glaube ich. Und ja, und wir wurden gleich vom Wald begrüßt mit diesem verfaulenden Stamm mit wunderschönen Baumpilzen daran. Es war einfach schön schattig im Wald, und überall waren kleine Bäche. Ja, es war einfach schön, kann man so sagen. Und das war dann nicht so schön, das war nämlich der Weg nach oben. Das war der Weg nach oben zu den Klippen, zu den Schnarcherklippen, der sehr steil war. Das sieht man natürlich jetzt hier im Video wahrscheinlich gar nicht. Aber naja, wir haben es irgendwie geschafft und waren dann oben an so einem Aussichtspunkt. Da war auch so eine Stempelstelle. Ja, war schön. Man konnte über den ganzen Harz gucken. Es war super Weitsicht, Fernsicht. Der Brocken ist hier, glaube ich, noch nicht zu sehen. Der ist dann weiter links. Aber wir konnten weit, weit gucken. Wildnisnebenprobe. Leider nicht bestanden. Ja, es war keine 20, aber es war 3 drüber. Ja, 3 drüber. Ja, wir haben ein bisschen gescherzt, waren guter Laune, haben viel getrunken. Ich hatte viel zu viel Wasser mit, also eine große Flasche, 2 Liter, das war ein bisschen viel. Und dann waren wir bei den Schnarcherklippen, da seht ihr sie. Total schön, wie wirklich ein Riesenmonument, was irgendein Riese aufeinander gestapelt hatte.
Da gab es so eine Treppe, da konnte man noch hochgehen. Haben wir auch gemacht. Und dann waren wir oben drauf. Hoch war es ziemlich eng, also mit Rucksack war das ein bisschen schwer. Aber der Ausblick hat auf jeden Fall entlohnt. War auch nicht so weit, bis dahin waren wir vielleicht so 4 Kilometer gegangen. Aber es war halt sehr steil, der erste Teil. Und dann hatten wir einen fantastischen Ausblick. Und hinter dieser Birke da ist der Brocken. Da seht ihr mal, wie klein der Brocken ist. Waren recht viele andere Wanderer da oben. Aber irgendwann hatte man dann auch den besten Aussichtsplatz. Und da ist der Brocken. Also beziehungsweise die Station oben auf dem Brocken. Der höchste Berg des Harzes ist, glaube ich, knapp 1000 Meter. Oder etwas drüber. Ja, das war alles nur mit so Zäunen abgesichert und der Aufstieg ist auch auf eigene Gefahr. Allerdings ist es schon recht sicher. Darf halt nicht runterspringen, ne? Und wenn ihr jetzt ganz genau hinguckt, dann seht ihr da die Brockenbahn. Die ist, da haben wir immer das Jaulen der Brockenbahn gehört, also das Hupen. Und da fährt sie gerade lang Richtung Brocken. Von Dreiernoden, glaube ich. Das war jetzt wieder unten bei den Schnarcherklippen, beziehungsweise bei den... Warte, es kommt gleich, es steht da gleich. Mäusefels oder so, oder Mausefels, irgendwie so. Mauseklippen, genau. Ja, und die mussten natürlich von uns erstmal genau unter die Lupe genommen werden, diese Mauseklippen. Eigentlich fand ich die Mauseklippen fast noch schöner als oben die Schnarcherklippen, obwohl man da schwer einen Vergleich ziehen kann. Die waren so ein Stück tiefer, also wenn man von den Schnarcherklippen weggegangen ist. Da waren dann die Mauseklippen. Perfekter Lagerplatz. Wer hat's gefunden? Hier die Felsbrocken, als wenn sie einfach alle so zusammengeschmissen worden sind. Ziemlich faszinierend, diese Gegend. Spring mal rein. Der Sven ist zu groß. Und dann ging es wieder runter. Und das war ein total schöner Weg. So richtig urwüchsig, fast wie so ein Flussbett durch den Fichtenwald. Und es gab 2 verschiedene Wege. Den anderen kenne ich natürlich jetzt nicht. Vielleicht geht den das nächste Mal. Und da geht es dann runter Richtung Schürke. Dann wieder in Serpentinen im Wald entlang. Und man hat unten, glaube ich, schon das Rauschen des Baches gehört. Ja, es war einfach nur entspannt, schattig und schön. Wurde man so ein bisschen entlohnt für den steilen Aufstieg. Und das war dann unter einem kleinen Bach. Name habe ich jetzt gerade nicht zur Hand. Aber er war echt schön. Total glasklares Wasser. Und viele Forellen da drin. Und eine werde ich euch, glaube ich, gleich noch zeigen. Und das Wasser war wunderbar kühl. Also wir haben uns da so ein bisschen abgekühlt, ein bisschen mit kaltem Wasser durchs Gesicht gewaschen. Das war echt herrlich. Eigentlich perfekter Tag.
wenn ihr jetzt ganz genau hinguckt, so in der Bildmitte, etwas unter dem roten Stein, da ist eine kleine Bachforelle. Natürlich viel zu klein. Ach ne, da unten ist sie. Ein Stück weiter rechts. Oh. Da. Ja, und das war es dann auch so ziemlich. Es ging zurück, diesen Weg entlang, bis nach Elend zurück. Und es war einfach nur ein schöner, angenehmer Tag. Ungefähr 14 Kilometer, oder was wir gewandert sind. Danke dafür.